... voll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Mutig aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer? Ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das. Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Applejack, sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Ach, wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein, ich finde sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich hab den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist die schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armour zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Mhm. Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig. Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Twi'ley! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden. Ich denke, du machst ein riesigen... Oh, hi, mein Schätzchen. Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht. Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu. Hab ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja. Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Twilight! Lass sie doch. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Schenning Amos steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Leider. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Mal sehen, was ich tun kann. Oh, der will und der ist super hammer. Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will. Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier. Aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Canterlot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Canterlot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir. Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und... Meinem Bruder ein? Twyly! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twyly, Prinzessin Mi Amore Cadenza ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight. Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse. Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe, Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du, du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen. Nein, hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben! Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer's glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht! Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht! Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden! Und wir müssen sie aufhalten! Heute wird der Tag für mich perfekt sein. Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag, in diesem Saal ist mir egal. Liebesschwüre werden inszeniert. Ich verspreche ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ, ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb' ich für ihn her, ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shiningama, ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht der ihr Scheine. Oh, du brauchst mich. Nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Miyamora Kadensa und Shiningama zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Oh, da! Oh nein, ihr geht nirgendwo hin. Prinzessin Cadence und Shining Armor, es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Oh! Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt's jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird und diese Liebe ernährt sie. Und als Königin der Wechselpony muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer. So wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Meine Wechselpony-Armee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Nein! Werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Shining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker, als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen, hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Oder Ihr könnt weglaufen, oder? Das ist schon möglich! hora, oder ihr könnt weglaufen! Oh! Rarity! Lauf, lauft! Ratschan! Sihun! Huih! Hu! Yuh! Wo Kids mit seismismus bestand sind für mich einmal vor! Jesus dedille 98로 これki porque teve. Sieht so aus, als wollten Sie es unbedingt auf die harte Tour. Wieso? Das sind alles Wechselponys. Wir lassen uns nicht ablenken, wir holen jetzt die Elemente der Harmonie, sie helfen uns. Das sind alles Wechselponys. Okay, jetzt wird es langsam unheimlich. Ich bin's, ich bin's. Geht's nicht, geht's nicht! Nee, das geht auch besser. Ja! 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 Du kommst damit nicht durch! Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Gefresst! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, habe ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal, wie's mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell, geh zu ihm. Nutze die Chance. Hä? Schnell, geh zu ihm. Schnell, geh zu ihm. Alles vorbei. Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselponyes sind schon überall. Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl. Schnell, geh zu ihm. Tschüss! Soll ich dich inída für heuteа Male pocket Crecriptions schliere halls. Was tut wichtig? Schnell, noch gibt's. Schnell, und ich WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Musik Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich habe ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste, wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amor. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe, bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Ja! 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 Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen, ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zeiten! Hallo, liebe Ponys, hab ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein liebiges Tag, es kommt leider gut, weil er schickt sie nicht an. Wenn die Liebe blüht, ein wirkliches Paar, es doch Freude büht. Wenn die Liebe blüht, er klingt auf der Welt ein Träumenlied für uns. Twilight, ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twily. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Die Liebe blüht, ein wirkliches Paar, es war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erst mal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderwunderschön. Twilight, Twilight, ich habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Cantalot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre. Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, huah! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall-Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid... Twilight! Oh, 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 für eine Hochzeit in Kitzsalat! Oh, oh, oh! Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich, eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte! Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und... Meinem Bruder ein? My little pony, my little pony, my little pony, my little pony. Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. My little pony, was anbotet ihr die Freundschaft mir an? Abenteuer, Spaß und Spiel. Und etwas fürs Herz, von allem ganz viel. Lieb und freundlich zueinander sein. Und obendrein gibt's Zauberrei. Meine herrlichen pony, meine allerbesten Freunde seit ihr. Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight. Was für tolle Neuigkeiten. Ja, tolle Neuigkeiten. Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung. Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier. Vielen Dank, Shining Amor. Ich meine mal ehrlich, das hätte er mir doch auch sagen können. Hey Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen habe. Oh, ist doch egal. Du wirst es schon noch erfahren, wenn du die Einladung erhältst. Prinzessin Niamore Cadenza, wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight, alles in Ordnung? Entschuldigt. Das kommt bei Shining Amor und ich uns mal so nahe standen. Er war mein GBUBF. Mein großer Bruder und bester Freund. Oh! Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Amor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte. Ich wunderte als Fohlen, mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab. Indem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß, weil ich alles, was ich mir brauche, hab. Doch ganz alleine war ich nicht, nein, denn einer war für mich ein Held. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben. Wir waren die meiste Zeit zu zweit, ein Freund fürs Leben. Es gab nie den kleinsten Streit, er hat alles dir gegeben. Für uns gab's nie ein Hindernis. Hätt nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben. Nun ist er so weit weg von mir, ach, wäre er doch hier. Mein Bruder war mein Freund fürs Leben. Fürs Leben fürs Leben. Als eine von deinen PFFIs. Ponyfreundin für immer. Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl. Er ist jemand Besonderes. Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde. Dann verstehe ich das richtig. Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es. Oh! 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 Das ist der Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen. Aber ich darf die Junggesellenparty ausrichten. Ich hab nur eine Frage. Was ist das für eine Party? Pass auf, ich verbläse dir. Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke, die ganze Zeit ein Shining Armor. Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen. Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Mori Kel, wie sie auch heißt. Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr. Ach komm, du bist doch seine Schwester. Er hat bestimmt Zeit für dich. Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet. Wir sind da, wir sind da! Wow, das sind aber viele Wachen. Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen. Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an. Na los, geht schon. Wir haben eine Menge zu tun. Und du musst erst mal deinem großen Bruder gratulieren. Ja, ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen. Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder. Twily! Oh, du hast mir so gefehlt. Wie war deine Fahrt hierher? Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen. Das war nicht meine Schuld. Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten. Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof. Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt. Vielleicht hast du davon gehört. Dabei geht es nicht um die Hochzeit. Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Ich möchte dir was zeigen. Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern. Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren. Okay, okay, verstanden. Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst. Aber trotzdem, wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute. Hey, du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel. Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst. Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja. Ich fühle mich geehrt. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Twiely, Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin. Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin. Oh, ach du meine Güte! Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Sie ist wunderschön. Sie ist liebevoll. Sie ist freundlich. Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist. Ich bin genauso glücklich, Twilight. Du bist eine Prinzessin. Ich bin nur ein ganz normales Einhorn. Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn. Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir freudemacht. Ich gehe zur Hufiküre und damit lasst du nicht hin. Du gehst da nicht hin, das kostet zu viel. Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat. Oh mein Süßer, was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich. Ich kenne nur eins. Und du heiratest es. Du heiratest Cadence. Du heiratest Cadence. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht. Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es, Twilight. Aha. Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten. Aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt. Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight. Oder, Liebes? Du hast wie immer recht. Gut. Ich muss auf meinen Posten. Kuchen erledigt. Eisskulptur erledigt. Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt. Erledigt. Ja, ich will. Du auch? Ja, ich will. Hallöchen, Prinzessin. Bitte. Nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza. Hallöchen, Prinzessin Miamore Cadenza. Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob? Sehr köstlich. Die sind total, total toll. Oh, danke. Du darfst dir ein paar mitnehmen. Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid. So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen. Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat. Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert. Bitte. Nenn mich Prinzessin Miamore Cadenza. Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, hoheit. Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen. Aha. Ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich. Ähm, ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat. Und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden. Juhu. Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet. Oh. Ja, natürlich. Und die bitte in einer anderen Farbe. Ich finde sie fantastisch. Ich auch. Sie sind wunderschön. Ich will eine andere Farbe. Oh je, ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Ruhe dich aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das? Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Ach. Applejack. Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Ach. Wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein. Ich finde, sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich habe den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Mhm. Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig. Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Die Prinzessin wird doch auch nicht mehr vergeben. Twili! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden. Ich denke, du machst ein riesen... Oh, hi, mein Schätzchen. Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht. Könnte ich dich einen Moment sprechen, liebste. Ich frag sie mal, was sie will Hör zu, wir müssen reden Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz Jetzt hör mir mal zu Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu Hab ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel Und? Und ich würde sie gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon Oh, Liebling Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja Sie ist nicht nur gemein und unhöflich Sie ist ausgesprochen böse Twilight Lass sie doch Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle Schöning Amor steckt in Schwierigkeiten Ihr müsst mir helfen Oh, wie schön Die Kleider Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch Mal sehen, was ich tun kann Oh, ich bin so nervös Superhammer Sieht aus, als wäre ich ganz allein Perfekt, meine Lieben, kein Grund zur Eile Und jetzt wird Cadence den Saal betreten Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe Willst du? Ja, ich will Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier Aber ich werde nicht neben ihr stehen Und du besser auch nicht Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen Sie ist böse Sie war gemein zu meinen Freunden Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat Er konnte nur mit den Augen rollen Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss Habe ich schreckliche Migräneanfälle Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt Weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten Um den Adel von Cantalot kennenzulernen Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war War das, weil ich den ganzen Tag arbeite Und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst Weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr Ganz ehrlich, wäre ich du Würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Kommt schon, Mädels Sehen wir mal nach der Prinzessin Du solltest erst mal nachdenken Vielleicht war ich etwas überempfindlich Ich hätte eine Schwester gewinnen können Stattdessen verliere ich meinen Bruder Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Was bisher geschah bei My Little Pony Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und Meinem Bruder ein? Twili! Oh, du hast mir so gefehlt Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne Twili, Prinzessin Mi Amore Cadenza ist Cadence Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem Cadence, ich bin es! Twilight! Aha Ich würde die Uniform aber gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Ich hab meinen Bruder verloren Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten Und jetzt ist es dein Gefängnis Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck Niemand kann dich hören Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder, natürlich Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du! Du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen Hier drüben Nein, hier drüben Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh Twilight, ich bin es Twilight, bitte, du musst mir glauben Sie hat mich auch gefangen genommen Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin Wer's glaubt, wird selig Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht Du erinnerst dich? Ach, natürlich tue ich das Wie könnte ich mein liebstes Fohlen-Sitter-Pony vergessen? Wir müssen hier rausfinden Und wir müssen sie aufhalten Heute wird der Tag für mich perfekt sein Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt Alle scharen sich heut um mich Und sagen, die Robe kleidet dich Dabei habe ich sie alle reingelegt Einst sollte dieser Tag perfekt sein Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich Doch das Ziel bleibt unerreicht Wenn ich's nicht schaffe Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken Heute ohne mich Was ich heut trag und was ich sag In diesem Saal ist mir egal Liebesschwüre werden inszeniert Ich verspreche, ihn zu ehren Und ihn ewig zu begehren Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert Eiskalt lässt mich dieser Typ Ich habe ihn gar nicht lieb Doch ich will ihn ganz allein für mich Ich muss los, so schnell ich kann Denn nur auf mich kommt es jetzt an Ich bin zu allem jetzt bereit Sonst verliere ich ihn alleine Die lediglich zum Scheine Ihm Treue schwert für alle Ewigkeit Alles geb ich für ihn her Ich liebe ihn wirklich sehr Oh, Shiningama Ich will dich und nicht mehr Alle sind jetzt hier und sammeln sich Der Moment ist da Die Braut bin ich Viel zu spät erscheinen wir Und in die Falle geht er hier Shiningama Oh, du brauchst mich Nur mich Meine sehr verehrten Gäste Wir haben uns hier heute versammelt Um die Hochzeit von Prinzessin Miyamura Kadensa Und Shiningama zu feiern Oh, wir können ihn nicht mehr retten Oh doch, wir müssen nur einen Oh, da Oh nein, ihr geht nirgendwo hin Prinzessin Cadence und Shining Amor Es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh nein Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist Sondern meiner Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben Clever, aber du kommst zu spät Ich verstehe gar nichts Wieso gibt es jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht Das geliebt wird Und diese Liebe ernährt sie Wie recht du hast, Prinzessin Und als Königin der Wechselponys Muss ich Nahrung für meine Untertanen finden In Equestria gibt es mehr Liebe Als an irgendeinem anderen Ort Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen Dass unsere Macht größer werden kann Als wir es uns je erträumt haben Das werden wir nicht zulassen Shining Amors Schutzzauber Wird dir diese Chance verwehren Oh, ich denke nicht Habe ich nicht recht, mein Herz? Mhm Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen Und konnte mich von Shining Amors Liebe ernähren Er wird immer schwächer So wie sein Schutzzauber Meine Diener sind schon dabei Ihn zu durchbrechen Er ist vielleicht nicht mein Ehemann Aber er steht völlig unter meiner Kontrolle Und es tut mir leid, das zu erwähnen Aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen Nein, Shining Amor Meine Wechselponyarmee ist schon unterwegs Erst nehmen wir Cantalot ein Und danach ganz Equestria Nein Werdet ihr nicht Du konntest vielleicht verhindern Dass Shining Amors Schutzzauber wirkt Aber da du dein eigentliches Ich Vor uns allen enthüllt hast Kann ich mein Ponyvolk Vor dir schützen Prinzessin Celestia Shining Amors Liebe für dich ist ja noch stärker als ich dachte Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia Die Elemente der Harmonie Bringt sie zusammen Und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen Rarity Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken Lauft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour Wieso? Das sind alles Wechselponyes Das sind alles Wechselponyes Wir lassen uns nicht ablenken Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie Sie helfen uns Die Elemente der Harmonien Okay, jetzt wird's langsam unheimlich. Ich bin's, ich bin's. Jetzt ich, jetzt ich! Nee, das geht auch besser. Ja! Oh, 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 oh. Du kommst damit nicht durch. Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los, fress! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, habe ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal, wie es mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell, geh zu ihm. Nutze die Chance. Wo? Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei. Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselponys sind schon überall. Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Untertitelung des ZDF, 2020 Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Chrysalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich habe ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste! Wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amor. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe, bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Ja! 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 Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen, ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zeiten. Hallo, liebe Ponys. Habe ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein liebiges Tag. Es kommt keine Güte, weil er sich lieblich an. Ein Wund, die man nicht geben kann. Und die Liebe blüht, ein wirkliches Paar, das auf Freude büht. Und die Liebe blüht, er klingt auf der Welt ein Freudenlied für uns. Twilight, ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twi'li. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Für mich! Die Liebe blüht, ein wirkliches Paar. Also, das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erstmal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderwunderschön. Twilight! Twilight! Ich habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre! Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hüpp, hüpp, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Kitzel lade. Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald. Ich freue mich. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte. Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Moore Cadenza und... Meinem Bruder ein? My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. My Little Pony, davon botet ihr die Freundschaft mir an. Abenteuer, Spaß und Spiel und etwas fürs Herz. Von allem ganz viel, lieb und freundlich. Zueinander sein und obendrein geht's Zauberrei. Deine herrlichen Pony, meine allerbesten Freunde seit ihr. Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight. Was für tolle Neuigkeiten. Ja, tolle Neuigkeiten. Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung. Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier. Vielen Dank, Shining Armor. Ich meine mal ehrlich. Das hätte er mir doch auch sagen können. Hey, Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen habe. Oh, ist doch egal. Du wirst es schon auch erfahren, wenn du die Einladung erhältst. Prinzessin Mia Moore Cadenza, wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight, alles in Ordnung? Entschuldigt. Das kommt wahrscheinlich, Amor und ich uns mal so nahe standen. Er war mein GBUBF. Mein großer Bruder und bester Freund. Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Armor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte. Ich wunderte als Fohlen, mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab. Indem ich mich erlass, dachte ich, das Leben macht mir Spaß, weil ich alles, was ich brauche, hab. Doch ganz alleine war ich nicht klein, denn einer war für mich ein Held. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben. Wir waren die meiste Zeit zu zweit. Ein Freund fürs Leben. Es gab nie den kleinsten Streit. Er hat alles dir gegeben. Für uns gab's nie ein Hindernis. Hätt nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben. Nun ist er so weit weg von mir. Ach, wäre er doch hier. Mein Bruder war mein Freund fürs Leben. Fürs Leben. Als eine von deinen PFFIs. Pony-Freundin für immer. Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl. Er ist jemand Besonderes. Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde. Oh! Dann verstehe ich das richtig. Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es. Oh! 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 Ich bin trainiert! Ein Ultraschall-Rainboom? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde! Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen. Aber ich darf die Junggesellen-Party ausrichten. Ich hab nur eine Frage. Was ist das für eine Party? Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor. Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen. Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Moore-Kell. Wie sie auch heißt. Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr. Ach komm, du bist doch seine Schwester. Er hat bestimmt Zeit für dich. Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet. Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an. Na los, geht schon. Wir haben eine Menge zu tun. Und du musst erst mal deinem großen Bruder gratulieren. Ja, ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen. Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder. Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wie war deine Fahrt hierher? Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys Willen. Das war nicht meine Schuld. Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten. Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof. Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt. Vielleicht hast du davon gehört. Dabei geht es nicht um die Hochzeit. Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt. Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Ich möchte dir was zeigen. Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern. Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren. Okay, okay, verstanden. Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst. Aber trotzdem, wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute. Hey, du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel. Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst. Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja. Ich fühle mich geehrt. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Seit wann kennst du diese Prinzessin Miamore Cadenza? Twiely, Prinzessin Miamore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin. Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin. Oh, ach du meine Güte. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Sie ist wunderschön. Sie ist liebevoll. Sie ist freundlich. Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist. Ich bin genauso glücklich, Twilight. Du bist eine Prinzessin. Ich bin nur ein ganz normales Einhorn. Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn. Sunshine, Sunshine, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, du hast dir freudemacht. Ich gehe zum Fiküre und damit was da. Du gehst da nicht hin, das kostet zu viel. Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat. Was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein. Oh mein Süßer, was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich. Ich kenne nur eins. Und du heiratest es. Du heiratest Cadence. Du heiratest Cadence. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, Sunshine, Sunshine, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht. Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es. Twilight. Aha. Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten, aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt. Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight. Oder, Liebes? Du hast wie immer recht. Gut, ich muss auf meinen Posten. Kuchen erledigt. Eisskulptur erledigt. Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt. Erledigt. Ja, ich will. Du auch? Ja, ich will. Hallöchen, Prinzessin. Bitte, nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza. Hallöchen, Prinzessin Miamore Cadenza. Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob? Sehr köstlich. Die sind total, total toll. Oh, danke. Du darfst dir ein paar mitnehmen. Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid. So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen. Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat. Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert. Bitte, nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza. Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, halt. Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen. Aha, ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich. Ähm, ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden. Juhu. Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet. Oh, ja, natürlich. Und die bitte in einer anderen Farbe. Ich finde sie fantastisch. Ich auch. Sie sind wunderschön. Ich will eine andere Farbe. Oh je, ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Ruhe dich aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das. Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Och, Applejack. Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Och, wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein, ich finde sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich habe den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, als ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Twily! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden. Ich denke, du machst ein riesiges... Oh, hi, mein Schätzchen. Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht. Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu. Hab ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört zu meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Twilight! Lass sie doch. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Channing Amor steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Leider. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Mal sehen, was ich tun kann. Oh, der ist so ein Helfel und ist so ein Hammer. Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will. Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier. Aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte. Ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Cantalot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Niamore Cadenza und meinem Bruder ein. Twi'ley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twi'ley, Prinzessin Niamore Cadenza, ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight! Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder, natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du, du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fallen. Hier drüben. Nein! Hier drüben! Nein! Nein! Warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben! Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer es glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht. Du erinnerst dich! Natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden. Und wir müssen sie aufhalten. Heute wird der Tag für mich perfekt. sein. Schon seit ich klein war, hat der Tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal. Liebesschwüre werden inszeniert. Ich verspreche, ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ, ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb' ich für ihn her. Ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shiningama, Ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht der ihr Scheine. Amor, du brauchst mich. Nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Kadensa und Shami Amore zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Oh, da! Oh, nein, ihr geht nirgendwo hin. Prinzessin Cadence und Shining Amore, es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh, nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt es jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird und diese Liebe ernährt sie. Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Hab ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer, so wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Meine Wechselponyarmee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Ja, nein, werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Ponyvolk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Shining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker, als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Läuft, lauft! Läuft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour Wieso? Das sind alles Wechselponys Das sind alles Wechselponys Wir lassen uns nicht ablenken Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie Sie helfen uns Uh-oh Okay, jetzt wird's langsam unheimlich Ich bin's, ich bin's Jetzt ich, jetzt ich Nee, das geht auch besser Ich bin's, ich bin's, ich bin's Du kommst damit nicht durch Twilight und ihre Freundinnen werden Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fress! Es ist komisch Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte Es tut uns leid, wir hätten auf dich hören sollen Ihr könnt nichts dafür Sie hat alle zum Narren gehalten Hm, das habe ich Richtig Welch ein perfekter Tag heut Schon seit ich klein war, hab ich mich darauf gefreut Ich regiere die Ponywelt So brutal, wie's mir gefällt Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut Schnell, geh zu ihm, nutze die Chance Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei Beeil dich, dein Schutzzauber Was willst du ausrichten? Meine Wechselpony's sind schon überall Nein Ich habe meine Macht verloren Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren Meine Liebe gibt dir die Kraft Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl Ich habe nicht die Kraft gehört, sie abzuwehren Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Das ist eine große Herausforderung. Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich hab ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Musik Die Amore Cadenza Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amor. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zeiten. Hallo liebe Ponys, hab ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das auf Freude glüht. Die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das auf Freude glüht. Wenn die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das auf Freude glüht. Ein glückliches Paar, das auf Freude glüht. Für uns. Twilight! Ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twili. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Für mich! Also das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erst mal ab, was ich für die Junggesellen-Party vorbereitet hab. Ich habe das alle nicht Home-Kоньers reingehen! Ich habe das alle nicht gepackt! Oh! Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderschön! Twilight! Twilight! Ich... habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre! Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Kinsalat! Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich. Eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte. Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Moore Cadenza und... Meinem Bruder ein? Mein Little Pony Mein Little Pony Mein Little Pony Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. Mein Little Pony Was man botet ihr die Freundschaft mir an? Abenteuer Spaß und Spiel Und etwas fürs Herz Von allem ganz viel Lieb und freundlich Zueinander sein Und obendrein gibt's Zauberrei Mit meiner Little Pony Meine allerbesten Freunde Seid ihr Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch Twilight Was für tolle Neuigkeiten! Ja, tolle Neuigkeiten! Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier Vielen Dank Shining Armor Ich meine mal ehrlich Das hätte er mir doch auch sagen können Hey Twilight, ich wollte dir mitteilen Dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen hab Oh, ist doch egal Du wirst es schon noch erfahren, wenn du die Einladung erhältst Prinzessin Mia Mora Cadenza Wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight? Alles in Ordnung? Entschuldigt Das kommt wahrscheinlich in Armor und ich uns mal so nahe standen Er war mein GBUBF Mein großer Bruder und bester Freund Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte War Shining Armor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte Ich wunderte als Fohlen mich oft ganz unverhohlen Wie viele andere kleine Ponys es noch gab Indem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß Weil ich alles, was ich brauche, hab Doch ganz alleine war ich nicht klein Denn einer war für mich ein Held Großer Bruder, ein Freund fürs Leben Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben Wir waren die meiste Zeit zu zweit Ein Freund fürs Leben Es gab nie den kleinsten Streit Er hat alles dir gegeben Sonst gab's nie ein Hindernis Hätt nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss Großer Bruder, ein Freund fürs Leben Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben Nun ist er so weit weg von mir Ach, wäre er doch hier Mein Bruder war mein Freund Als eine von deinen PFFIs Ponyfreundin für immer Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl Er ist jemand Besonderes Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde Dann verstehe ich das richtig Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es Ein Ultraschall-Rainboom? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen Aber ich darf die Junggesellenparty ausrichten Ich hab nur eine Frage Was ist das für eine Party? Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Mori Kel Wie sie auch heißt Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr Ach komm, du bist doch seine Schwester Er hat bestimmt Zeit für dich Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet Sie sind da, Sie sind da! Wow, da sind aber viele Wachen Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an Na los, geht schon Wir haben eine Menge zu tun Und du musst erstmal deinem großen Bruder gratulieren Ja, ihm gratulieren Und ihm dann ordentlich die Meinung geigen Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt Wie war deine Fahrt hierher? Ich... Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen Das war nicht meine Schuld Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt Vielleicht hast du davon gehört Dabei geht es nicht um die Hochzeit Es gab Drohungen gegen Cantalot Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken Ich möchte dir was zeigen Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren Okay, okay, verstanden Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst Aber trotzdem Wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute Hey Du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja Ich fühle mich geehrt Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Twiely, Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin Oh, ach du meine Güte Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten Sie ist wunderschön Sie ist liebevoll Sie ist freundlich Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist Ich bin genauso glücklich, Twilight Du bist eine Prinzessin Ich bin nur ein ganz normales Einhorn Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, tu was dir freudemacht Ich gehe zur Huf wie Kürer und damit passt Du bist da nicht hin, das kostet zu viel Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat Oh mein Süßer Was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich Ich kenne nur eins Und du heiratest es Du heiratest Cadence Du heiratest Cadence Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem Cadence Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es, Twilight Aha Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten Aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage Dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight Oder, Liebes? Du hast wie immer recht Gut, ich muss auf meinen Posten Kuchen, erledigt Eisskulptur, erledigt Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt Erledigt Ja, ich will, du auch Ja, ich will Hallöchen, Prinzessin Bitte Nennt mich Prinzessin Miyamore Cadenza Hallöchen, Prinzessin Miyamore Cadenza Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob? Sehr köstlich Die sind total, total toll Oh, danke Du darfst dir ein paar mitnehmen Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen Hast du gesehen, was sie Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert Bitte, nennt mich Prinzessin Miyamore Cadenza Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen Aha Ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich Ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat Und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet Oh Ja, natürlich Und die bitte in einer anderen Farbe Ich finde sie fantastisch Ich auch Sie sind wunderschön Ich will eine andere Farbe Oh, je Ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll Okay, mal sehen Wir machen auch Spiele Und wir tanzen Eure Hochzeitsparty wird perfekt Was meinst du? Perfekt Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden Dankeschön Hut dich aus, Schwester Wie immer wache ich über die Nacht Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten Wer? Ich? Spike Das kommt auf den Kuchen Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt Sicher hat sie das? Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag Applejack, sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind Und sie dann weggeworfen Ach, wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen Nein Ich finde sie ist falsch und total unhöflich Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert Seht ihr? Unhöflich Aber er hat in der Tat falsch gesungen Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es Rainbow Dash, du verstehst mich doch Tut mir echt leid Ich hab den ganzen Tag für meinen Ultraschall Rainboom trainiert Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen Die Prinzessin wird doch bald heiraten Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist Und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte Twiley! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden Ich denke, du machst ein riesig... Oh, hi, mein Schätzchen Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will Hör zu, wir müssen reden Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz Jetzt hör mir mal zu Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu Habe ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel Und? Und ich würde sie gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon Oh, Liebling, hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja Sie ist nicht nur gemein und unhöflich Sie ist ausgesprochen böse Twilight Lass sie doch Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle Channing Amor steckt in Schwierigkeiten Ihr müsst mir helfen Oh, wie schön Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen Und wie hart wir gearbeitet haben Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch Hm, mal sehen, was ich tun kann Oh, super hammer Sieht aus, als wäre ich ganz allein Perfekt, meine Lieben, kein Grund zur Eile Und jetzt wird Cadence den Saal betreten Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe Willst du? Ja, ich will Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier Aber ich werde nicht neben ihr stehen Und du besser auch nicht Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen Sie ist böse Sie war gemein zu meinen Freunden Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat Er konnte nur mit den Augen rollen Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss Habe ich schreckliche Migräneanfälle Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt Weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten Um den Adel von Cantalot kennenzulernen Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war War das, weil ich den ganzen Tag arbeite Und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert Hör zu, ich wollte doch Verstehst du? Cadence ist total gestresst Weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr Ganz ehrlich, wäre ich du Würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Kommt schon Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin Du solltest erst mal nachdenken Vielleicht war ich etwas überempfindlich Ich hätte eine Schwester gewinnen können Stattdessen verliere ich meinen Bruder Mein großer Bruder war mein Freund Fürs Leben Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Was bisher geschah bei My Little Pony Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit Von Prinzessin Mi Amore Cadenza und Meinem Bruder ein? Twi'ley! Oh, du hast mir so gefehlt Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne Twi'ley, Prinzessin Mi Amore Cadenza ist Cadence Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem Cadence, ich bin es! Twilight! Aha Ich würde die Uniform aber gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Ich hab meinen Bruder verloren Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Hallo? Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten Und jetzt ist es dein Gefängnis Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck Niemand kann dich hören Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder natürlich Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du! Du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen Hier drüben! Hier drüben! Hier drüben! Nein! Hier drüben! Nein! Warte! Bitte! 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 Tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben! Sie hat mich auch gefangen genommen! Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin! Wer's glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht! Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht! Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das! Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden! Und wir müssen sie aufhalten! Heute wird der Tag für mich perfekt sein! Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt! Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich! Dabei habe ich sie alle reingelegt! Einst sollte dieser Tag perfekt sein! Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich! Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe! Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich! Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal! Liebesschwüre werden inszeniert! Ich verspreche, ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren! Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert! Eiskalt lässt mich dieser Typ! Ich habe ihn gar nicht lieb! Doch ich will ihn ganz allein für mich! Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an! Ich bin zu allem jetzt bereit! Sonst verliere ich ihn an eine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit! Alles geb ich für ihn her! Ich liebe ihn wirklich sehr! Oh, Shining Ama! Ich will dich und nicht mehr! Alle sind jetzt hier und sammeln sich! Der Moment ist da, die Braut bin ich! Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht er ihr! Für Shining Ama! Du brauchst mich! Nur mich! Meine sehr verehrten Gäste! Wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Kadensa und Shining Ama zu feiern! Oh! Wir können ihn nicht mehr retten! Oh doch! Wir müssen nur einen... Oh! Da! Oh nein! Ihr geht nirgendwo hin! Oh nein! Ihr geht nirgendwo hin! Prinzessin Cadence und Shining Ama, es ist mir eine große Freude euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner! Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever! Aber du kommst zu spät! Ich versteh gar nichts! Wieso gibt's jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony! Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird und diese Liebe ernährt sie! Sie ist ein Wechselpony! Oh nein! Sie ist ein Wechselpony! Ahahahahaha! Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden! In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort! Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer, so wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Meine Wechselpony-Armee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Nein! Werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Shining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker, als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Lauft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour! Wieso? Das sind alles Wechsel-Ponys! Das sind alles Wechsel-Ponys! Wir lassen uns nicht ablenken! Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie! Sie helfen uns! Das sind alles Wechsel-Ponys! Das ist alles Wechsel-Ponys! Okay, jetzt wird's langsam unheimlich. Ich bin's, ich bin's! Jetzt ich, jetzt ich! Nee, das geht auch besser. Ah! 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 Du kommst damit nicht durch! Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fresst! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, habe ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt. So brutal, wie's mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell! Geh zu ihm, nutze die Chance! Schnell! Geh zu ihm, nutze die Chance! Geh zu ihm, nutze die Chance! Geh zu ihm, nutze die Chance! Oh, oh! Hä? Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei! Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselpony sind schon überall! Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl. Scheiße! Aaaaaaah! Aaaaaah! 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 Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Bist du? кої? Aaaaaah! Aaaaaaah! Untertitelung des ZDF, 2020 Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte, aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich hab ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste! Wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amor. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Ja! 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 Die beste Hochzeit aller Zweifel! Hallo liebe Ponys, hab ich was verpasst? Hallo liebe Ponys, hab ich was verpasst? Ja! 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 Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen! Na, jetzt für mich! Also das war ein schönes Fest! Ach ja? Dann wartet erst mal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderwunderschön. Twilight! Twilight! Ich... habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre! Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall-Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Canterlot... Und was dich betrifft Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich, eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte! Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Morecadenza und... Meinem Bruder ein? Mein Lidl Pony Mein Lidl Pony Mein Lidl Pony Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. Mein Lidl Pony Was man botet ihr die Freundschaft mir an? Abenteuer Spaß und Spiel Und etwas fürs Herz Von allem ganz viel Lieb und freundlich Zueinander sein Und obendrein gibt's Zauberrei Meine herrlichen Pony Meine allerbesten Freunde seit ihr Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight! Was für tolle Neuigkeiten! Ja, tolle Neuigkeiten! Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung. Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier. Vielen Dank, Shining Armor! Ich meine mal ehrlich, Das hätte er mir doch auch sagen können. Hey Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen habe. Oh, ist doch egal. Du wirst es schon auch erfahren, wenn du die Einladung erhältst. Prinzessin Niamore Cadenza Wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight? Alles in Ordnung? Entschuldigt. Das kommt wahrscheinlich Armor und ich uns mal so nahe standen. Er war mein GBUBF Mein großer Bruder und bester Freund. Oh! Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Armor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte. Ich wunderte als Fohlen mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab. Indem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß, weil ich alles, was ich brauche, hab. Doch ganz alleine war ich nicht klein, denn einer war für mich ein Held. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben, er war immer bei mir und hat alles mir gegeben. Wir waren die meiste Zeit zu zweit, ein Freund fürs Leben. Und es gab nie den kleinsten Streit, er hat alles dir gegeben. Und es gab nie den kleinsten Streit, er hat alles dir gegeben. Mein Bruder war mein Freund fürs Leben. Fürs Leben. Als eine von deinen PFFIs, Ponyfreundin für immer, Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl. Er ist jemand Besonderes. Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde. Dann verstehe ich das richtig. Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es. Ich bin hier trainiert. Ein Ultraschall-Rainboom? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde. Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen. Aber ich darf die Junggesellenparty ausrichten. Ich habe nur eine Frage. Was ist das für eine Party? Pass auf, ich verkehr's dir. Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke, die ganze Zeit ein Shining Amor. Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen. Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Mori-Kel. Wie sie auch heißt. Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr. Ach komm, du bist doch seine Schwester. Er hat bestimmt Zeit für dich. Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet. Wir sind da! Wir sind da! Wow, das sind aber viele Wachen. Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen. Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an. Na los, geht schon. Wir haben eine Menge zu tun. Und du musst erst mal deinem großen Bruder gratulieren. Ja, ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen. Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder. Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wie war deine Fahrt hierher? Ich... Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen. Das war nicht meine Schuld. Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten. Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof. Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt. Vielleicht hast du davon gehört. Dabei geht es nicht um die Hochzeit. Es gab Drohungen gegen Canterlot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Ich möchte dir was zeigen. Die Verantwortung für Canterlots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern. Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren. Okay, okay, verstanden. Deine Aufgabe ist es also, Canterlot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst. Aber trotzdem, wieso verschweigst du mir so was Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute. Hey, du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel. Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst. Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja. Ich fühle mich geehrt. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Twiley, Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin. Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Ha, du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin. Oh, ach du meine Güte. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Sie ist wunderschön. Sie ist liebevoll. Sie ist freundlich. Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist. Ich bin genauso glücklich, Twilight. Du bist eine Prinzessin. Ich bin nur ein ganz normales Einhorn. Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn. Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir freudemacht. Ich gehe zu Humphiküre und damit... Du gehst da nicht hin, das kostet zu viel. Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat. Was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein. Oh mein Süßer, was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich. Ich kenne nur eins. Und du heiratest es. Du heiratest Cadence. Du heiratest Cadence. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht. Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es, Twilight. Aha. Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten, aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohl fühlt. Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight. Oder, Liebes? Du hast wie immer recht. Gut. Ich muss auf meinen Posten. Kuchen erledigt. Eisskulptur erledigt. Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt. Erledigt. Ja, ich will. Du auch. Ja, ich will. Hallöchen, Prinzessin. Bitte. Nennt mich Prinzessin Mia Moore Cadenza. Hallöchen, Prinzessin Mia Moore Cadenza. Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob. Sehr köstlich. Die sind total, total toll. Oh, danke. Du darfst dir ein paar mitnehmen. Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid. So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen. Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat. Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert. Bitte. Nenn mich Prinzessin Mia Moore Cadenza. Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, Hoheit. Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen. Aha. Ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich. Ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden. Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet. Oh, ja, natürlich. Und die bitte in einer anderen Farbe. Ich finde sie fantastisch. Ich auch. Sie sind wunderschön. Ich will eine andere Farbe. Oh je, ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Ruhe dich aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das? Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Och, Applejack. Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Och, wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein, ich finde sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich hab den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig. Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Twiley! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden. Ich denke, du machst ein riesiges... Oh, hi, mein Schätzchen. Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht. Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu. Habe ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja. Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Twilight! Lass sie doch. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Channing Amor steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Leider, gut auch gesagt. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Mal sehen, was ich tun kann. Oh, der will und das ist super hammer. Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will. Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier. Aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Oh, das war das Wort. Ich kann sie nicht ausnehmen. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Cantalot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflich zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und... ...meinem Bruder ein? Twi'ley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twi'ley, Prinzessin Mi Amore Cadenza ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight! Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder, natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du! Du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen. Hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben! Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer es glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht! Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden! Und wir müssen sie aufhalten! Heute wird der Tag für mich perfekt sein. Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal. Liebesschwüre werden inszeniert. Ich verspreche, ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ, ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb ich für ihn her. Ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shining Mama, ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht er ihr. Shining Mama, du brauchst mich. Nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Miyamura Kadensa und Shining Aya zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Da! Oh nein, ihr geht nirgendwo hin. Prinzessin Cadence und Shining Amor, es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt es jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird und diese Liebe ernährt sie. Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Amors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Amors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer. So wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Amor! Meine Wechselpony-Armee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Nein! Werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Amors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Oh! Shining Amors Liebe für dich ist ja noch stärker, als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Lauf, lauft! Lauf! Sieht so aus, als wollten Sie es unbedingt auf die harte Tour. Wieso? Das sind alles Wechselponys. Das sind alles Wechselponys. Wir lassen uns nicht ablenken. Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie. Sie helfen uns. Das sind alles Wechselponys. Okay, jetzt wird es langsam unheimlich. Ich bin's. Ich bin's. Geht's nicht, geht's nicht. Nee, das geht auch besser. Geht's nicht, geht's. Geht's nicht, geht's. Du kommst damit nicht durch. Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fresst! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, habe ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal, wie's mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell, geh zu ihm, nutze die Chance. Wo? Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei. Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselpony sind schon überall. Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl. Du schaust dich, die Reoplaner schießt... Bist du sie, bleiben. Das ist ein Werteig. Ja, los ich dich zuerst! Ich bin nicht. Ich bin nicht. Für mich hierher... Ich bin nicht. Mir haben nicht. Ich bin nicht. Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Oh, mein Gott. Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich habe ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste, wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amore. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zeiten. Hallo, liebe Ponys. Habe ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein liebiges Paar. Es kommt keine Güte, kein Herz, sie fliegt nicht an. Ein Wund, die man nicht geben kann. Und die Liebe blüht, ein wirkliches Paar, das auf Freude büht. Und die Liebe blüht, er klingt auf der Welt ein Freudenlied für uns. Twilight, ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twily. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Für mich! He, he, he. Also das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erstmal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderwunderschön. Twilight! Twilight! Ich habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh, du meine Güte, was für eine große Ehre! Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Canterlot... Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich, eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte! Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Morecadenza und... Meinem Bruder ein? My Little Pony, My Little Pony... My Little Pony... Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. My Little Pony... Das dann botet ihr die Freundschaft mir an. Abenteuer, Spaß und Spiel... Und etwas fürs Herz, von allem ganz viel... Lieb und freundlich... Zueinander sein... Und obendrein gibt's Zauberrei... Meine herrlichen Pony... Meine allerbesten Freunde seit ihr... Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight. Was für tolle Neuigkeiten. Ja, tolle Neuigkeiten. Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung. Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier. Vielen Dank, Shining Armor. Ich meine mal ehrlich, das hätte er mir doch auch sagen können. Hey, Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen habe. Oh, ist doch egal. Du wirst es schon noch erfahren, wenn du die Einladung erhältst. Prinzessin Mia Morecadenza, wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight, alles in Ordnung? Entschuldigt, das kommt wahrscheinlich in Amor und ich uns mal so nahe standen. Er war mein GBUBF... Mein großer Bruder und bester Freund. Oh! Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Armor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte. Ich wunderte als Fohlen, mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab. In dem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß, weil ich alles, was ich mehr brauche, hab. Doch ganz alleine war ich nicht, nein, denn einer war für mich ein Held. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben. Wir waren die meiste Zeit zu zweit. Ein Freund fürs Leben. Es gab nie den kleinsten Streit. Er hat alles dir gegeben. Demens gab's nie ein Hindernis. Hätt' nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben. Nun ist er so weit weg von mir. Ach, wäre er doch hier. Mein Bruder war mein Freund fürs Leben. Fürs Leben. Als eine von deinen PFFIs. Ponyfreundin für immer. Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl. Er ist jemand Besonderes. Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde. Dann versteh' ich das richtig. Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es. Oh! Ein Ultraschmutter! Ein Ultraschmutter! Ein Ultraschall-Rainboom? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde! Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen. Aber ich darf die Junggesellen-Party ausrichten. Ich hab nur eine Frage. Was ist das für eine Party? Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor. Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen. Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Moore Kel, wie sie auch heißt. Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr. Ach komm, du bist doch seine Schwester. Er hat bestimmt Zeit für dich. Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet. Wir sind da! Wir sind da! Wow! Das sind aber viele Wachen! Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen. Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an. Ah! Ah! Na los, geht schon. Wir haben eine Menge zu tun. Und du musst erst mal deinem großen Bruder gratulieren. Ja! Ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen. Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder. Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wie war deine Fahrt hierher? Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen! Das war nicht meine Schuld. Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten. Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof. Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt. Vielleicht hast du davon gehört? Dabei geht es nicht um die Hochzeit. Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt. Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Ich möchte dir was zeigen. Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern. Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren. Okay, okay, verstanden. Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst. Aber trotzdem. Wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute. Hey, du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel. Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst. Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja. Ich fühle mich geehrt. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Twiely, Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin. Cadence? Wie bitte, die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin. Oh, ach du meine Güte. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Sie ist wunderschön. Sie ist liebevoll. Sie ist freundlich. Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist. Ich bin genauso glücklich, Twilight. Du bist eine Prinzessin. Ich bin nur ein ganz normales Einhorn. Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn. Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir freudemacht. Ich gehe zur Huffigüre und damit Master. Du bist da nicht hin, das kostet zu viel. Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat. Was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein. Oh mein Süßer, was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich. Ich kenne nur eins. Und du heiratest es. Du heiratest Cadence. Du heiratest Cadence. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht. Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es, Twilight. Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten, aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt. Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight. Oder, Liebes? Du hast wie immer recht. Gut, ich muss auf meinen Posten. Kuchen erledigt. Eisskulptur erledigt. Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt. Erledigt. Ja, ich will. Du auch? Ja, ich will. Hallöchen, Prinzessin. Bitte, nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza. Hallöchen, Prinzessin Miamore Cadenza. Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob? Sehr köstlich. Die sind total, total toll. Oh, danke. Du darfst dir ein paar mitnehmen. Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid. So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen. Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat. Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert. Bitte, nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza. Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, halt. Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen. Aha, ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich. Ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden. Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet. Oh, ja, natürlich. Und die bitte in einer anderen Farbe. Ich finde sie fantastisch. Ich auch. Sie sind wunderschön. Wunderschön. Ich will eine andere Farbe. Oh, je. Ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Huh dich aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das. Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Ach. Applejack. Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Ach. Wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein. Ich finde, sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich habe den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Twily! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hm? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden. Ich denke, du machst ein riesen... Oh, hi, mein Schätzchen. Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht. Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu. Hab ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört zu meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja. Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Twilight! Lass sie doch. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Channing Amor steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Mal sehen, was ich tun kann. Oh, ich bin so nervös. Das ist super Hammer. Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will. Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier. Aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Cantalot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir. Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Miamore Cadenza und... Meinem Bruder ein? Twyly! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twyly, Prinzessin Miamore Cadenza, ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight. Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse. Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du, du Monster! Gut, wenn du mich aushalten willst, musst du mich fangen. Nein, hier drüben! Hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, hier drüben! Bitte! Bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben. Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer's glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht. Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden. Und wir müssen sie aufhalten. Heute wird der Tag für mich perfekt sein. Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal. Liebes-Schwüre werden inszeniert. Ich verspreche, ich verspreche ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ. Ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb ich für ihn her. Ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shiningama. Ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht er ihr. Shiningama, du brauchst mich. Nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Miyamura Kadensa und Shiningama zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Da! Oh nein, ihr geht nirgendwo hin. Prinzessin Kadens und Shining Armor, es ist mir eine große Freude euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt's jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird und diese Liebe ernährt sie. Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Mhm. Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer, so wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Hm, meine Wechselponyarmee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Nein! Werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Ponyvolk vor dir schützen. Werdet ihr nicht? Werdet ihr nicht? Werdet ihr nicht? Werdet ihr nicht? Prinzessin Celestia! Oh. Oh. Oh! Shining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie. Bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, Mabel. Ihr könnt euch nicht verstecken. Lauft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour. Wieso? Das sind alles Wechselponys! Das sind alles Wechselponys! Wir lassen uns nicht ablenken. Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie. Sie helfen uns! Nein! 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 Okay, jetzt wird es langsam unheimlich! Ich bin's. Ich bin's. Jetzt nicht. Jetzt nicht. Nee, das geht auch besser. Ah! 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 Du kommst damit nicht durch! Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fresst! Ah! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, hab ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal wie's mir gefällt. Ja, alles was ich wollte, krieg ich heut. Schnell, geh zu ihm. Nutze die Chance. Wo? Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei. Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselpony sind schon überall. Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl! Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl! Buhh. Aaaaaaaaaaaah! Das war's. Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Das war's. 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 servig gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twily. Ich dich auch, mein GBUBF. Du kannst losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Für mich! Also das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erstmal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Hallo! Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderschön. Twilight! Twilight! Ich habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre! Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Kinsalat! Und was dich betrifft Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich. Eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet? Oh, warte! Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und... ...meinem Bruder ein? My Little Pony My Little Pony My Little Pony Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann My Little Pony Und dann botet ihr die Freundschaft mir an Abenteuer Spaß und Spiel Und etwas fürs Herz Von allem ganz viel Lieb und freundlich Zueinander sein Und obendrein gibt's Zauberrei My Little Pony Meine allerbesten Freunde seit ihr Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch Twilight, was für tolle Neuigkeiten! Ja, tolle Neuigkeiten! Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung! Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier! Vielen Dank, Shining Armor! Ich meine mal ehrlich, das hätte er mir doch auch sagen können! Hey Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen hab! Oh, ist doch egal! Du wirst es schon auch erfahren, wenn du die Einladung erhältst! Prinzessin Mi Amore Cadenza! Wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight, alles in Ordnung? Entschuldigt! Das kommt bei Shining Armor und ich uns mal so nahe standen! Er war mein GBUBF! Mein großer Bruder und bester Freund! Oh! Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Armor das einzige Pony, das ich als mein Freund akzeptierte! Ich wunderte als Fohlen mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab! In dem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß! Weil ich alles, was ich brauche hab! Doch ganz alleine war ich nicht klein, denn einer war für mich ein Held! Großer Bruder, ein Freund fürs Leben! Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben! Wir waren die meiste Zeit zu zweit! Ein Freund fürs Leben! Es gab nie den kleinsten Streit! Er hat alles dir gegeben! Für uns gab's nie ein Hindernis! Hätt' nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss! Großer Bruder, ein Freund fürs Leben! Großer Bruder, ein Freund fürs Leben! Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben! Nun ist er so weit weg von mir, ach, wäre er doch hier! Mein Bruder war mein Freund fürs Leben! Fürs Leben! Als eine von deinen PFFIs! Ponyfreundin für immer! Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl! Er ist jemand Besonderes! Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde! Dann versteh' ich das richtig! Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es! Ein Ultraschall-Rainboom? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde! Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen, aber ich darf die Junggesellen-Party ausrichten! Ich hab' nur eine Frage, was ist das für eine Party? Was siehst du für ein Gesicht-Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor! Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen! Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia-More-Kell! Wie sie auch heißt! Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr! Ach komm, du bist doch seine Schwester! Er hat bestimmt Zeit für dich! Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet! Wir sind da! Wir sind da! Wow! Das sind aber viele Wachen! Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen! Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an! Na los, geht schon! Wir haben eine Menge zu tun! Und du musst erstmal deinem großen Bruder gratulieren! Ja! Ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen! Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder! Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt! Wie war deine Fahrt hierher? Ich... Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester, um Ponys willen! Das war nicht meine Schuld! Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten! Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof! Ja! Hier findet bald eine große Hochzeit statt! Vielleicht hast du davon gehört? Dabei geht es nicht um die Hochzeit! Es gab Drohungen gegen Cantalot! Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken! Ich möchte dir was zeigen! Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern! Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren! Okay, okay, verstanden! Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst! Aber trotzdem... Wieso verschweigst du mir so was Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute! Hey! Du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel! Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst! Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja... ja! Ich fühle mich geehrt! Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne! Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Twili, Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin! Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Ha, du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin! Oh, ach du meine Güte! Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten! Sie ist wunderschön! Sie ist liebevoll! Sie ist freundlich! Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist! Ich bin genauso glücklich, Twilight! Du bist eine Prinzessin! Ich bin nur ein ganz normales Einhorn! Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht! Klatsch in die Hufe, du hast dir freudemacht! Ich gehe zur Huffigüre und damit... Du gehst da nicht hin, das kostet zu viel! Ich habe schon drei bezahlt und das in einem Monat! Mal was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein! Oh mein Süßer! Was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich! Ich kenne nur eins! Und du heiratest es! Du heiratest Cadence! Du heiratest Cadence! Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem! Cadence! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht! Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht! Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es! Twilight! Aha! Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten, aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt! Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind dich zu sehen Twilight, oder Liebes? Du hast wie immer recht! Gut, ich muss auf meinen Posten! Kuchen erledigt! Eisskulptur erledigt! Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt! Erledigt! Ja, ich will! Du auch? Ja, ich will! Hallöchen Prinzessin! Bitte! Nennt mich Prinzessin Miamore Cadenza! Hallöchen Prinzessin Miamore Cadenza! Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob! Sehr köstlich! Die sind total, total toll! Oh, danke! Du darfst dir ein paar mitnehmen! Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid! So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen! Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat! Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert! Bitte! Nenn mich Prinzessin Miamore Cadenza! Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, Hoheit! Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen! Aha! Ist mein Kleid fertig? Oh, ja natürlich! Ähm, ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden! Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet! Oh! Ja, natürlich! Und die bitte in einer anderen Farbe! Ich finde sie fantastisch! Ich auch! Sie sind wunderschön! Ich will eine andere Farbe! Oh je! Ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll! Okay, mal sehen! Wir machen auch Spiele! Und wir tanzen! Eure Hochzeitsparty wird perfekt! Was meinst du? Perfekt! Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden! Dankeschön! Ruhe dich aus, Schwester! Wie immer wache ich über die Nacht! Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten! Wer? Ich? Spike! Das kommt auf den Kuchen! Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel! Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt! Sicher hat sie das! Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag! Och! Applejack! Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen! Och! Wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen! Nein! Ich finde sie ist falsch und total unhöflich! Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert! Seht ihr? Unhöflich! Aber er hat in der Tat falsch gesungen! Pinkie Pie! Aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es! Rainbow Dash, du verstehst mich doch! Tut mir echt leid! Ich habe den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert! Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen! Die Prinzessin wird doch bald heiraten! Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist! Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten! Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig! Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence! Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Glas vergeben sollte! DRIGGERING Twiley! Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden! Ich denke, du machst ein riesiger... Oh, hi, mein Schätzchen! Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht! Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu. Habe ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja. Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Twilight! Lass sie doch. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Channing Amor steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Leid, leid. Leid, leid, leid. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, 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 total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Hm, mal sehen, was ich tun kann. Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will. Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier. Aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Oh, das war überhaupt nicht. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Cantalot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mi Amore Cadenza und... ...meinem Bruder ein? Twyli! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twyli, Prinzessin Mi Amore Cadenza ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight. Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unserer Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe, Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du, du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen. Nein, hier drüben! Hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, hier drüben! Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben. Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer es glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht! Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden! Und wir müssen sie aufhalten! Heute wird der Tag für mich perfekt sein. Schon seit ich klein war, hat der Tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal. Liebesschwüre werden inszeniert. Ich verspreche, ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ. Ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb ich für ihn her. Ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shining Ama, ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht der ihr. Für Shining Ama, du brauchst mich. Nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Miamore Kadensa und Shininga zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Oh, da! Oh nein, ihr geht nirgendwo hin. Prinzessin Cadence und Shining Ama, es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt es jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird. Und diese Liebe ernährt sie. Oh! Oh! Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Mhm. Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer. So wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Meine Wechselpony-Armee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria. Nein, werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Schining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Läuft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour! Wieso? Das sind alles Wechselponys! Das sind alles Wechselponys! Wir lassen uns nicht ablenken! Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie! Sie helfen uns! Das sind alles Wechselponys! Okay, jetzt wird's langsam unheimlich! Ich bin's! Ich bin's! Ich bin's! Jetzt ich! Jetzt ich! Nee, das geht auch besser! Ich bin's! Ich bin's! große Nacional- Du kommst damit nicht durch! Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fresst! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie Recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, hab ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal, wie's mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell, geh zu ihm. Nutze die Chance. Pssst! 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 Pissst! Psst! Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei! Beeil dich! Dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselponys sind schon überall! Nein! Ich habe meine Macht verloren! Ich habe nicht die Kraft sie abzuwehren! Meine Liebe gibt dir die Kraft! Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl! Ich habe mich dafür genommen die Kraft! Ich habe meine Macht verloren! Meine Güte. Ich habe deine Fragen! Ich habe die Chute! Ich habe keine Angst geschutzt! Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Oh, das ist eine große Herausforderung. Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich habe ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste, wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amore. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen, ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zweifel. Hallo liebe Ponys, habe ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das Gott beide lüht. Freier, schütt dich an. Ein Wund, die man nicht geben kann. Und die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das auf Freude büht. Und die Liebe blüht, er klingt auf der Welt ein Freudenlied für uns. Twilight, ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twily. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Jetzt für mich! Die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erst mal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Das war ein Clarke. Das war ein glückliches Paar, das war einnehmerisches Paar, das war ein weh. Das war einiges Paar. Das war ein glückliches Paar. Twilight, Twilight, ich habe, lass mich kurz. Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Cantalot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre. Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Kitzel lade. Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald. Ich freue mich, eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte. Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Morecadenza und... ...meinem Bruder ein? My Little Pony My Little Pony My Little Pony Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann My Little Pony Doch dann botet ihr die Freundschaft mir an Abenteuer Spaß und Spiel Und etwas fürs Herz Von allem ganz viel Lieb und freundlich Zueinander sein Und obendrein gibt's Zauberrei Meine herrlichen Pony Meine allerbesten Freunde seid ihr Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight! Was für tolle Neuigkeiten! Ja, tolle Neuigkeiten! Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier Vielen Dank, Shining Armor! Ich meine mal ehrlich Das hätte er mir doch auch sagen können Hey, Twilight Ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen hab Oh, ist doch egal Du wirst es schon auch erfahren, wenn du die Einladung erhältst Prinzessin Mia Morecadenza Wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight? Alles in Ordnung? Entschuldigt Das kommt wahrscheinlich, Shining Armor und ich uns mal so nahe standen Er war mein GBUBF Mein großer Bruder und bester Freund Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte War Shining Armor das einzige Pony, das ich als meinen Freund akzeptierte Ich wunderte als Fohlen mich oft ganz unverhohlen Wie viele andere kleine Ponys es noch gab In dem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß Weil ich alles, was ich brauche Doch ganz alleine war ich nicht, nein Denn einer war für mich ein Held Großer Bruder, ein Freund fürs Leben Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben Wir waren die meiste Zeit zu zweit Ein Freund fürs Leben Es gab nie den kleinsten Streit Er hat alles dir gegeben Für uns gab's nie ein Hindernis Hätt nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss Großer Bruder, ein Freund fürs Leben Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben Nun ist er so weit weg von mir Ach, wäre er doch hier Mein Bruder war mein Freund fürs Leben Fürs Leben Als eine von deinen PFFIs Pony-Freundin für immer Ah! Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört Als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl Er ist jemand Besonderes Es wird ja nicht jedes Pony Kapitän der königlichen Leibgarde Dann verstehe ich das richtig Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin Und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es Ein Ultraschall-Rainbow? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen Aber ich darf die Junggesellenparty ausrichten Ich hab nur eine Frage Was ist das für eine Party? Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Moore Kel Wie sie auch heißt Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr Ach komm, du bist doch seine Schwester Er hat bestimmt Zeit für dich Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet Wir sind da, wir sind da! Wow, da sind aber viele Wachen Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an Na los, geht schon, wir haben eine Menge zu tun Und du musst erstmal deinem großen Bruder gratulieren Ja, ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder Twiley! Oh, du hast mir so gefehlt Wie war deine Fahrt hierher? Ich... Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen Das war nicht meine Schuld Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt Vielleicht hast du davon gehört? Dabei geht es nicht um die Hochzeit Es gab Drohungen gegen Cantalot Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken Ich möchte dir was zeigen Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren Okay, okay, verstanden Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst Aber trotzdem Wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute Hey Du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja Ich fühle mich geehrt Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Tuile, die Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin Cadence? Wie bitte die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin Oh, ach du meine Güte Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten Sie ist wunderschön Sie ist liebevoll Sie ist freundlich Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist Ich bin genauso glücklich, Twilight Du bist eine Prinzessin Ich bin nur ein ganz normales Einhorn Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, du hast dir Freude gemacht Ich gehe jetzt auf den Figuren Du gehst da nicht hin, das kostet zu viel Ich habe schon drei bezahlt, das in einem Monat Mal was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein Oh mein Süßer Was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich Ich kenne nur eins Und du heiratest es Du heiratest Cadence Du heiratest Cadence Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem Cadence Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es, Twilight Aha Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten Aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage Ich denke, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight Oder, Liebes? Du hast wie immer recht Gut, ich muss auf meinen Posten Kuchen erledigt Eisskulptur erledigt Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt Erledigt Ja, ich will Du auch Ja, ich will Hallöchen, Prinzessin Bitte Nennt mich Prinzessin Miyamore Cadenza Hallöchen, Prinzessin Miyamore Cadenza Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob? Sehr köstlich Die sind total, total toll Oh, danke Du darfst dir ein paar mitnehmen Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert Bitte Nenn mich Prinzessin Miyamore Cadenza Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Ohat, es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen Aha, ist mein Kleid fertig? Oh, ja natürlich Ähm, ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat Und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet Oh Ja, natürlich Und die bitte in einer anderen Farbe Ich finde sie fantastisch Ich auch Sie sind wunderschön Ich will eine andere Farbe Oh je, ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll Okay, mal sehen Wir machen auch Spiele Und wir tanzen Eure Hochzeitsparty wird perfekt, was meinst du? Perfekt Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden Dankeschön Ruhe dich aus, Schwester Wie immer wache ich über die Nacht Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten Wer ich? Spike Das kommt auf den Kuchen Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt Sicher hat sie das? Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag Applejack Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen Ach, wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen Nein, ich finde sie ist falsch und total unhöflich Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert Seht ihr? Unhöflich Aber er hat in der Tat falsch gesungen Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es Rainbow Dash, du verstehst mich doch Tut mir echt leid Ich hab den ganzen Tag für meinen Ultraschall Rainboom trainiert Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen Die Prinzessin wird doch bald heiraten Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist Und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Mhm Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte Twili Na, sieht dein großer Bruder nicht gut aus? Was meinst du? Hä? Ist alles in Ordnung? Wir müssen reden Ich denke, du machst ein riesiges... Oh, hi mein Schätzchen Sie weiß wirklich, wie man sich von hinten anschleicht Könnte ich dich einen Moment sprechen, Liebste? Ich frag sie mal, was sie will Hör zu, wir müssen reden Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz Jetzt hör mir mal zu Ich hör dir ja zu, ich hör dir zu Hab ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört meinem Lieblingsonkel Und? Und ich würde sie gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Na ja, also ich glaube schon Oh, Liebling Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja Sie ist nicht nur gemein und unhöflich Sie ist ausgesprochen böse Twilight Lass sie doch Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle Shining Amor steckt in Schwierigkeiten Ihr müsst mir helfen Oh, wie schön Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch Hm, mal sehen, was ich tun kann Oh, ich bin so nervös Superhammer Sieht aus, als wäre ich ganz allein Perfekt, meine Lieben, kein Grund zur Eile Und jetzt wird Cadence den Saal betreten Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe Willst du? Ja, ich will Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier Aber ich werde nicht neben ihr stehen Und du besser auch nicht Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen Sie ist böse Sie war gemein zu meinen Freunden Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat Er konnte nur mit den Augen rollen Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse Böse Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Canterlot mit meinem Schutzzauber bewachen muss Habe ich schreckliche Migräneanfälle Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt Weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten Um den Adel von Canterlot kennenzulernen Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war War das, weil ich den ganzen Tag arbeite Und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert Hör zu, ich wollte da Verstehst du? Cadence ist total gestresst Weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr Ganz ehrlich, wäre ich du Würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Kommt schon, Mädels Sehen wir mal nach der Prinzessin Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken Vielleicht war ich etwas überempfindlich Ich hätte eine Schwester gewinnen können Stattdessen verliere ich meinen Bruder Mein großer Bruder war mein Freund Fürs Leben Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Was bisher geschah bei My Little Pony Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Niamore Cadenza und... Meinem Bruder ein? Twyly! Oh, du hast mir so gefehlt Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt Aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne Twyly, Prinzessin Niamore Cadenza ist Cadence Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem Cadence, ich bin es! Twilight! Ich würde die Uniform aber gern tragen Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen Cadence hat mich nicht verzaubert Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen Ich hab meinen Bruder verloren Es tut mir leid Das kann ich dir garantieren Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten Und jetzt ist es dein Gefängnis Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck Niemand kann dich hören Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren Deshalb sind sie ein idealer Ort, ein Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder natürlich Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du! Du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen Nein, hier drüben Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh Twilight, ich bin es Twilight, bitte, du musst mir glauben Sie hat mich auch gefangen genommen Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin Wer's glaubt, wird selig Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht Du erinnerst dich Natürlich tue ich das Wie könnte ich mein liebstes Fohlen-Sitter-Pony vergessen? Wir müssen hier rausfinden Und wir müssen sie aufhalten Heute wird der Tag für mich perfekt sein Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich Dabei habe ich sie alle reingelegt Einst sollte dieser Tag perfekt sein Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal Liebesschwüre werden inszeniert Ich verspreche ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert Eiskalt lässt mich dieser Typ Ich habe ihn gar nicht lieb Doch ich will ihn ganz allein für mich Ich muss los, so schnell ich kann Denn nur auf mich kommt es jetzt an Ich bin zu allem jetzt bereit Sonst verliere ich ihn an eine Die lediglich zum Scheine Ihm Treue schwert für alle Ewigkeit Alles geb ich für ihn her Ich liebe ihn wirklich sehr Oh, Shiningama Ich will dich und nicht mehr Alle sind jetzt hier und sammeln sich Der Moment ist da, die Braut bin ich Viel zu spät erscheinen wir Und in die Falle geht der Irrschenning Oh, du brauchst mich Nur mich Meine sehr verehrten Gäste Wir haben uns hier heute versammelt Um die Hochzeit von Prinzessin Miyamore Kadensa Und Shiningama zu feiern Oh, wir können ihn nicht mehr retten Oh doch, wir müssen nur einen Oh, da Oh nein, ihr geht nirgendwo hin Prinzessin Cadence und Shining Amor Es ist mir eine große Freude Euch beide zu... Halt! Oh nein Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist Sondern meiner Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das an! Clever Aber du kommst zu spät Ich verstehe gar nichts Wieso gibt's jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht Das geliebt wird Und diese Liebe ernährt sie Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben Das werden wir nicht zulassen Shining Amors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren Oh, ich denke nicht Habe ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Amors Liebe ernähren Er wird immer schwächer So wie sein Schutzzauber Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen Er ist vielleicht nicht mein Ehemann Aber er steht völlig unter meiner Kontrolle Und es tut mir leid, das zu erwähnen Aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen Nein, Shining Amor! Meine Wechselpony-Armee ist schon unterwegs Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria Nein! Werdet ihr nicht Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Amors Schutzzauber wirkt Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast Kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen Prinzessin Celestia! Schining Amors Liebe für dich ist ja noch stärker als ich dachte Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Läuft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour! Wieso? Das sind alles Wechselponys! Das sind alles Wechselponys! Wir lassen uns nicht ablenken! Wir holen jetzt die Elemente der Harmonie! Sie helfen uns! Das sind alles Wechselponys! Okay, jetzt wird's langsam unheimlich! Ich bin's! Ich bin's! Ich bin's! Jetzt ich! Jetzt ich! Nee, das geht auch besser! Ich bin's! Du kommst damit nicht durch! Twilight und ihre Freundinnen werden... Was wolltest du sagen? Euch ist doch schon klar, dass das Fest abgesagt wurde, oder? Los! Fresst! Es ist komisch. Twilight hat die ganze Zeit über an mir gezweifelt. Schade, dass ihr anderen zu beschäftigt mit der Hochzeitsplanung wart, um wahrzunehmen, dass sie recht hatte. Es tut uns leid. Wir hätten auf dich hören sollen. Ihr könnt nichts dafür. Sie hat alle zum Narren gehalten. Hm, das habe ich. Richtig. Welch ein perfekter Tag heut. Schon seit ich klein war, hab ich mich darauf gefreut. Ich regiere die Ponywelt, so brutal, wie's mir gefällt. Ja, alles, was ich wollte, krieg ich heut. Schnell! Geh zu ihm! Nutze die Chance! Wo? Ist die Hochzeit vorbei? Es ist alles vorbei. Beeil dich, dein Schutzzauber! Was willst du ausrichten? Meine Wechselponys sind schon überall. Nein! Ich habe meine Macht verloren. Ich habe nicht die Kraft, sie abzuwehren. Meine Liebe gibt dir die Kraft. Ein schönes, aber absolut lächerliches Gefühl. Nein! Nein! Mach dir keine Sorgen um mich, Twilight. Es geht mir gut. Du musst jetzt eine echte Hochzeit organisieren. Ich habe keine Sorgen. Ich habe keine Sorgen. Ich habe keine Sorgen. Ich habe keine Sorgen. Nein! Mal im Ernst, ich verstehe ja, warum Grusalis mit dir zusammen sein wollte. Aber wie kommt die wunderbare Cadence dazu, dich zu heiraten? Ich habe ihr gesagt, sie bekommt nicht nur einen Ehemann, sondern noch eine fantastische Schwester dazu. Meine sehr verehrten Gäste, wir feiern hier heute die echte Hochzeit der echten Prinzessin Mi Amore Cadenza. Prinzessin Cadence reicht. Die Hochzeit von Prinzessin Cadence und Shining Amore. Die Kraft der Liebe umgibt sie. Unbestreitbar ist die Macht ihrer Liebe. Gibst du mir die Ringe bitte? Ich erkläre euch hier mit zurechtmäßigen Eheponys. Nicht nur sie können sich glücklich schätzen, du auch. Du hast dich gegen alle Zweifel durchgesetzt und du hast alles dafür getan, die wahre Prinzessin Cadence zu uns zurückzubringen. Seinen eigenen Instinkten zu vertrauen, ist eine wertvolle Lektion. Rainbow Dash, dein Stichwort. Die beste Hochzeit aller Zeiten. Hallo liebe Ponys, habe ich was verpasst? Leute, die Party fängt an! Die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das Gott leider lüht, weil er sich friedlich an. Ein Wunsch, die man nicht geben kann. Und die Liebe blüht, ein glückliches Paar, das doch Freude büht. Und die Liebe blüht, er klingt auf der Welt ein Freudenlied für uns. Twilight, ohne dich wäre das alles nicht möglich gewesen, Schwester. Ich liebe dich, Twily. Ich dich auch, mein GBUBF. Kann's losgehen? Oh, ich hab noch was vergessen. Jetzt für mich! Also das war ein schönes Fest. Ach ja? Dann wartet erst mal ab, was ich für die Junggesellenparty vorbereitet hab. Es ist wunderschön hier draußen. Einfach wunderwunderschön. Twilight! Twilight! Ich habe... Lass mich kurz... Liebe Twilight, ich bin sicher, du bist auch schon ganz aufgeregt wegen der Hochzeit in Canterlot. Hochzeit? Ich werde die Hochzeitszeremonie leiten, aber ich würde mich sehr freuen, wenn du und deine Freundinnen mir bei den Vorbereitungen helfen könntet. Fluttershy, wäre es nicht schön, wenn dein Vogelchor für Musik sorgen würde? Oh du meine Güte, was für eine große Ehre. Pinkie Pie, ich wüsste keine bessere als dich, die den Hochzeitsempfang ausrichten könnte. Hip, hip, hurra! Applejack, du bist für das Hochzeitsbuffet verantwortlich. Darüber freue ich mich wie ein Schneepony. Rainbow Dash, ich fände es sehr schön, wenn du einen Ultraschall Rainboom zeigen könntest, wenn die Brautponys Ja gesagt haben. Natürlich! Rarity, übernimmst du bitte den Entwurf des Brautkleides und die Kleider der Brautjungfern? Prinzessin Celestia will, dass ich ein Hochzeitskleid für eine Hochzeit in Canterlot... Und was dich betrifft, Twilight, dir habe ich die allerwichtigste Rolle zugedacht. Du sollst dafür sorgen, dass alles nach Plan läuft. Wir sehen uns bald, ich freue mich, eure Prinzessin Celestia. Aber noch verstehe ich nicht, wer überhaupt heiratet... Oh, warte! Äh, ich hätte dir wahrscheinlich diesen Brief zuerst geben sollen. Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Mia Morecadenza und... Meinem Bruder ein? My little pony, my little pony, my little pony. Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. My little pony, my little pony. Davon botet ihr die Freundschaft mir an. Abenteuer, Spaß und Spiel. Und etwas fürs Herz, von allem ganz viel. Lieb und freundlich, zueinander sein. Und obendrein gibt's Zauberrei. Meine herrliche Pony, meine allerbesten Freunde seit ihr. Dein Bruder will heiraten? Herzlichen Glückwunsch, Twilight. Was für tolle Neuigkeiten. Ja, tolle Neuigkeiten. Und sowas erfahre ich aus einer Hochzeitseinladung. Nicht von meinem Bruder, sondern von einem Stück Papier. Vielen Dank, Shining Armor. Ich meine mal ehrlich, das hätte er mir doch auch sagen können. Hey, Twilight, ich wollte dir mitteilen, dass ich eine der wichtigsten Entscheidungen meines Lebens getroffen habe. Oh, ist doch egal. Du wirst es schon noch erfahren, wenn du die Einladung erhältst. Prinzessin Niamore Cadenza, wer zum Ruf ist das? Äh, Twilight, alles in Ordnung? Entschuldigt. Das kommt bei Shining Armor und ich uns mal so nahe standen. Er war mein GBUBF. Mein großer Bruder und bester Freund. Oh. Bevor ich hierher kam und so viel über Freundschaft lernte, war Shining Armor das einzige Pony, das ich als mein Freund akzeptierte. Ich wunderte als Fohlen mich oft ganz unverhohlen, wie viele andere kleine Ponys es noch gab. In dem ich mich erlas, dachte ich, das Leben macht mir Spaß, weil ich alles, was ich mehr brauche, hab. Doch ganz alleine war ich nicht, nein, denn einer war für mich ein Held. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei mir und hat alles mir gegeben. Wir waren die meiste Zeit zu zweit, ein Freund fürs Leben. Es gab nie den kleinsten Streit, er hat alles dir gegeben. Für uns gab's nie ein Hindernis. Hätt nie gedacht, dass ich ihn mal so vermiss. Großer Bruder, ein Freund fürs Leben. Er war immer bei dir und hat alles dir gegeben. Nun ist er so weit weg von mir, ach, wäre er doch hier. Mein Bruder war mein Freund fürs Leben. Fürs Leben. Als eine von deinen PFFIs, Pony-Freundin für immer, Wollte ich dir sagen, dass es sich anhört, als wäre dein Bruder ein echt netter Kerl. Er ist jemand Besonderes. Es wird ja nicht jedes Pony-Kapitän der königlichen Leibgarde. Oh! Dann verstehe ich das richtig. Wir helfen also bei einer Hochzeit zwischen einer Prinzessin und dem Kapitän der königlichen Leibgarde? Ja, so ist es. Oh! Ein Ultraschall-Rainbow? Bei einer Hochzeit? Das wird die beste Hochzeit aller Zeiten, Freunde. Die beste Hochzeit aller Zeiten! Gut, ihr dürft also alle bei dieser Hochzeit helfen. Aber ich darf die Junggesellen-Party ausrichten. Ich hab nur eine Frage. Was ist das für eine Party? Pass auf, ich verbläse dir. Was siehst du für ein Gesicht, Zuckerschnäuzchen? Ich denke die ganze Zeit an Shining Armor. Seitdem ich in Ponyville lebe, haben wir uns immer weniger gesehen. Und jetzt gründet er eine neue Familie mit Prinzessin Mia Moore-Kell, wie sie auch heißt. Wahrscheinlich sehen wir uns überhaupt nicht mehr. Ach komm, du bist doch seine Schwester. Er hat bestimmt Zeit für dich. Er hatte auch keine Zeit mehr mitzuteilen, dass er heiratet. Wir sind da! Wir sind da! Wow! Das sind aber viele Wachen! Ich bin sicher, das sind nur Vorsichtsmaßnahmen. Königliche Hochzeiten locken die seltsamsten Ponys an. Na los, geht schon. Wir haben eine Menge zu tun. Und du musst erst mal deinem großen Bruder gratulieren. Ja, ihm gratulieren und ihm dann ordentlich die Meinung geigen. Ich habe dir etwas zu sagen, Bruder. Twily! Oh, du hast mir so gefehlt. Wie war deine Fahrt hierher? Ich... Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Ich bin deine Schwester um Ponys willen. Das war nicht meine Schuld. Prinzessin Celestia hat die königliche Leibgarde um verstärkte Sicherheitsmaßnahmen gebeten. Deshalb standen auch so viele Wachen am Bahnhof. Ja, hier findet bald eine große Hochzeit statt. Vielleicht hast du davon gehört. Dabei geht es nicht um die Hochzeit. Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Ich möchte dir was zeigen. Die Verantwortung für Cantalots Sicherheit ruht ganz allein auf meinen Schultern. Es hat absoluten Vorrang, mich auf diese Aufgabe zu konzentrieren. Okay, okay, verstanden. Deine Aufgabe ist es also, Cantalot mit einem Kraftfeld zu schützen, das nur du beschwören kannst. Aber trotzdem, wieso verschweigst du mir sowas Wichtiges wie deine Hochzeit? Ich hab Angst, dass ich dir gar nichts mehr bedeute. Hey, du bist meine kleine Schwester und du bedeutest mir wahnsinnig viel. Und ich würde es durchaus verstehen, wenn du jetzt nicht mehr mein Traupony sein willst. Du willst, dass ich dein Traupony bin? Naja, ja. Ich fühle mich geehrt. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Seit wann kennst du diese Prinzessin Mia Amore Cadenza? Tuile, die Prinzessin Mia Amore Cadenza ist Cadence, deine Fohlenzitterin. Cadence? Wie bitte, die Cadence? Die beste Fohlenzitterin in der Geschichte der Fohlenzitterinnen? Du musst es ja wissen, sie war deine Fohlenzitterin. Oh, ach du meine Güte. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Sie ist wunderschön. Sie ist liebevoll. Sie ist freundlich. Ich bin so glücklich, dass du meine Fohlenzitterin bist. Ich bin genauso glücklich, Twilight. Du bist eine Prinzessin. Ich bin nur ein ganz normales Einhorn. Du bist alles andere als ein ganz normales Einhorn. Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir voll gemacht. Ich gehe zur Huffigüre und damit lasst du nicht hin. Das kostet zu viel. Ich habe schon drei bezahlt. Und das in einem Monat. Mal was für mich tun, das sehe ich überhaupt nicht ein. Oh mein Süßer. Was tun wir hier? Nur wenige Einhörner verbreiten eine Aura von Liebe um sich. Ich kenne nur eins. Und du heiratest es. Du heiratest Cadence. Du heiratest Cadence. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu was dir Freude macht. Was soll das bedeuten? Cadence, ich bin es. Twilight. Aha. Ich muss jetzt zurück auf meinen Posten. Aber Cadence wird dafür sorgen, dass ihr euch hier wohlfühlt. Ich denke, ich spreche für uns beide, wenn ich sage, dass wir sehr glücklich sind, dich zu sehen, Twilight. Oder, Liebes? Du hast wie immer recht. Gut. Ich muss auf meinen Posten. Kuchen erledigt. Eisskulptur erledigt. Das sind die besten Apfeltörtchen der Welt. Erledigt. Ja, ich will. Du auch? Ja, ich will. Hallöchen, Prinzessin. Bitte. Nennt mich Prinzessin Mi Amore Cadenza. Hallöchen, Prinzessin Mi Amore Cadenza. Willst du wissen, was bei der Hochzeit auf der Speisekarte steht? Na und ob. Sehr köstlich. Die sind total, total toll. Oh, danke. Du darfst dir ein paar mitnehmen. Ich weiß doch, wie ihr Bräute drauf seid. So beschäftigt, dass sie das Essen ganz vergessen. Hast du gesehen, was sie... Oh, du hättest sehen sollen, wie sie sich benommen hat. Ich weiß nicht wann, aber sie hat sich verändert. Bitte. Nenn mich Prinzessin Mi Amore Cadenza. Habe ich da gerade meinen Namen gehört? Oh, hoheit. Es ist mir eine große Ehre, bei dieser Festivität eine bekleidende Rolle zu spielen. Aha. Ist mein Kleid fertig? Oh, ja, natürlich. Ähm, ich arbeite daran, seit man mir die Aufgabe übertragen hat. Und hoffe, du bist mit dem Ergebnis zufrieden. Ich habe viel mehr Stickereien und eine längere Schleppe erwartet. Oh. Ja, natürlich. Und die bitte in einer anderen Farbe. Ich finde sie fantastisch. Ich auch. Sie sind wunderschön. Ich will eine andere Farbe. Oh je, ihr echter Name ist Prinzessin anspruchsvoll. Okay, mal sehen. Wir machen auch Spiele. Und wir tanzen. Eure Hochzeitsparty wird perfekt. Was meinst du? Perfekt. Wenn wir den Geburtstag einer Sechsjährigen feiern würden. Dankeschön. Hu dich aus, Schwester. Wie immer wache ich über die Nacht. Wetten, ich kann erraten, was ihr alle denkt? Cadence ist die absolut schrecklichste Braut aller Zeiten. Wer ich? Spike. Das kommt auf den Kuchen. Twilight, was erzählst du denn da für Sachen? Cadence ist ein wahres Juwel. Rarity, sie hat nur Ansprüche gestellt. Sicher hat sie das. Sie wünscht sich halt das Beste an ihrem Hochzeitstag. Ach. Applejack. Sie hat dir erst gesagt, wie wahnsinnig köstlich deine Apfeltörtchen sind und sie dann weggeworfen. Ach. Wahrscheinlich hat sie einfach nur Rücksicht auf mich genommen. Nein. Ich finde, sie ist falsch und total unhöflich. Sie hat während der Probe mit einem meiner Vögelchen gemeckert. Seht ihr? Unhöflich. Aber er hat in der Tat falsch gesungen. Pinkie Pie, aber du hast gemerkt, wie Cadence dich... Vergiss es. Rainbow Dash, du verstehst mich doch. Tut mir echt leid. Ich habe den ganzen Tag für meinen Ultraschall-Rainboom trainiert. Da ist mir das Benehmen der Braut nicht aufgefallen. Die Prinzessin wird doch bald heiraten. Vielleicht ist ihr schlechtes Benehmen auch nur ein Zeichen dafür, dass sie nervös ist. Ich bin sicher, dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie ein schreckliches Pony ist und nicht verdient hat, Shining Armor zu heiraten. Meinst du nicht, du bist einfach nur etwas eifersüchtig wegen deines Bruders? Mhm. Ich bin überhaupt nicht eifersüchtig. Und schon gar nicht bin ich eifersüchtig auf Cadence. Ihr seid so wahnsinnig beschäftigt, dass ihr überhaupt nicht merkt, dass es gar kein Lass vergeben sollte. Und schon gar nicht. Ich frage sie mal, was sie will. Hör zu, wir müssen reden. Ich bin ja hier, um mit dir zu reden, mein Schatz. Jetzt hör mir mal zu. Ich höre dir ja zu, ich höre dir zu. Habe ich nicht deutlich gesagt, dass ich nicht will, dass du diese Uniform trägst? Sie gehört zu meinem Lieblingsonkel. Und? Und ich würde sie gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Naja, also ich glaube schon. Oh, Liebling. Hast du schon wieder Kopfschmerzen? Fühlst du dich besser? Ja. Mhm. Sie ist nicht nur gemein und unhöflich. Sie ist ausgesprochen böse. Äh, Twilight! Lass sie doch. Hm. Ich dachte, sie wollte mir irgendetwas mitteilen. Wer ist da? Geh ins Haus, Twilight Sparkle. Channing Amor steckt in Schwierigkeiten. Ihr müsst mir helfen. Oh, wie schön. Das liegt leider. Gut auch gesagt. Was habt ihr? Kannst du das glauben? Cadence hat uns alle zu ihren neuen Brautjungfern erklärt. Neue Brautjungfern? Was ist mit ihren alten Brautjungfern? Hat sie nicht gesagt, aber sie sagte, sie fände es total, total, total toll, wenn wir für sie einspringen. Und wie hart wir gearbeitet haben, sieht sie auch. Wie konntest du nur so an ihr zweifeln? Ich sag doch, sie ist ein wahres Juwel. Seid ihr sicher, dass ich das tragen soll? Das ist nicht gerade aerodynamisch. Hm, mal sehen, was ich tun kann. Oh, ich bin so nervös. Das ist super, Hammer! Sieht aus, als wäre ich ganz allein. Perfekt, meine Lieben. Kein Grund zur Eile. Und jetzt wird Cadence den Saal betreten. Ich sage noch ein paar Worte und dann geben sie sich ihr Versprechen. Shining Armor, dein Traupony, gibt dir die Ringe. Willst du? Ja, ich will! Hey, hat jemand Twilight gesehen? Ich bin hier, aber ich werde nicht neben ihr stehen. Und du besser auch nicht. Tut mir leid, ich weiß nicht, warum sie sich dermaßen verhält. Vielleicht wäre es besser, sie zu ignorieren. Würdet ihr mir bitte zuhören? Du, meine Güte, ist alles okay? Alles bestens. Bist du dir auch sicher? Ich habe euch etwas zu sagen. Sie ist böse. Das war überhaupt nicht. Sie war gemein zu meinen Freunden. Und was hat sie ihren Brautjungfern angetan? Außerdem habe ich gesehen, dass sie meinen Bruder verzaubert hat. Er konnte nur mit den Augen rollen. Warum tust du mir das an, Twilight? Ganz einfach, du bist böse. Böse! Ich dulde nicht, dass du das Leben meines Bruders zerstörst. Willst du wissen, warum ich mit den Augen rolle? Seitdem ich Cantalot mit meinem Schutzzauber bewachen muss, habe ich schreckliche Migräneanfälle. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Und sie hat sich von ihren Brautjungfern getrennt, weil sie erfahren hat, dass sie nur bei der Hochzeit dabei sein wollten, um den Adel von Cantalot kennenzulernen. Wenn sie deinen Freundinnen gegenüber unhöflich war, war das, weil ich den ganzen Tag arbeite und sie sich ganz allein um unsere Hochzeit kümmert. Hör zu, ich wollte da... Verstehst du? Cadence ist total gestresst, weil sie will, dass unser großer Tag perfekt wird. Offenbar gibt es einen Pony, dem das nicht wichtig ist. Dir! Würdest du mich entschuldigen? Ich möchte jetzt meine Braut trösten. Und als Traupony will ich dich auch nicht mehr. Ganz ehrlich, wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Kommt schon, Mädels, sehen wir mal nach der Prinzessin. Ich wollte nur... Du solltest erst mal nachdenken. Vielleicht war ich etwas überempfindlich. Ich hätte eine Schwester gewinnen können. Stattdessen verliere ich meinen Bruder. Mein großer Bruder war mein Freund fürs Leben. Doch scheint es ewige Freundschaft nicht zu geben. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Was bisher geschah bei My Little Pony? Prinzessin Celestia lädt höflichst zur Hochzeit von Prinzessin Niamore Cadenza und... ...meinem Bruder ein? Twi'ley! Oh, du hast mir so gefehlt. Wieso hast du mir nicht persönlich mitgeteilt, dass du heiraten willst? Es gab Drohungen gegen Cantalot. Wir wissen noch nicht, wer dahinter steckt, aber Prinzessin Celestia hat mich gebeten, die Sicherheitsmaßnahmen zu verstärken. Trotzdem, ich bin sauer, dass du ein Pony heiratest, das ich nicht kenne. Twi'ley, Prinzessin Niamore Cadenza, ist Cadence. Cadence ist das wunderbarste Pony aller Zeiten. Ich hoffe, ich störe euch nicht bei irgendwas Wichtigem. Cadence, ich bin es. Twilight! Aha. Ich würde die Uniform aber gern tragen. Willst du mir etwa widersprechen? Sie ist böse! Sie hat meinen Bruder verzaubert, er konnte nur mit den Augen rollen. Cadence hat mich nicht verzaubert. Sie hat nur ihre Magie benutzt, um mich zu heilen. Wäre ich du, würde ich nicht bei der Hochzeit erscheinen. Ich habe meinen Bruder verloren. Es tut mir leid. Das kann ich dir garantieren. Hallo? Ist da irgendjemand? Wo bin ich? In den Höhlen unter Cantalot. Hier lebten habgierige Einhörner, die hinter den Diamanten her waren, die hier lagerten. Und jetzt ist es dein Gefängnis. Hilfe! Hilfe! Es hat keinen Zweck. Niemand kann dich hören. Und in diesen Höhlen wird dich auch nie jemand finden. Die meisten Ponys haben vergessen, dass diese Höhlen existieren. Deshalb sind sie ein idealer Ort, einen Pony einzusperren, das versuchen will, meine Pläne zu durchkreuzen. Pläne? Welche Pläne? Meine Pläne mit deinem Bruder, natürlich. Wage es ja nicht, meinem Bruder irgendetwas anzutun, du! Du Monster! Gut, wenn du mich aufhalten willst, musst du mich fangen. Hier drüben! Nein! Hier drüben! Nein! Nein, warte, bitte! Bitte, tu mir nicht weh! Twilight, ich bin es! Twilight, bitte, du musst mir glauben! Sie hat mich auch gefangen genommen. Die Cadence, die dich hergebracht hat, ist eine Lügnerin. Wer es glaubt, wird selig! Sonnenschein, Sonnenschein, der Käfer ist erwacht. Klatsch in die Hufe, tu, was dir Freude macht! Du erinnerst dich! Ach, natürlich tue ich das. Wie könnte ich mein liebstes Fohlenzitterpony vergessen? Wir müssen hier rausfinden! Und wir müssen sie aufhalten! Heute wird der Tag für mich perfekt sein. Schon seit ich klein war, hat er tief mein Herz bewegt. Alle scharen sich heut um mich und sagen, die Robe kleidet dich. Dabei habe ich sie alle reingelegt. Einst sollte dieser Tag perfekt sein. Schon seit ich klein war, wünschte ich es inniglich. Doch das Ziel bleibt unerreicht, wenn ich's nicht schaffe. Denn vielleicht läuten die Hochzeitsglocken heute ohne mich. Was ich heut trag und was ich sag in diesem Saal ist mir egal. Liebesschwüre werden inszeniert. Ich verspreche, ihn zu ehren und ihn ewig zu begehren. Den Kerl, der mich doch gar nicht interessiert. Eiskalt lässt mich dieser Typ. Ich habe ihn gar nicht lieb. Doch ich will ihn ganz allein für mich. Ich muss los, so schnell ich kann, denn nur auf mich kommt es jetzt an. Ich bin zu allem jetzt bereit. Sonst verliere ich ihn alleine, die lediglich zum Scheine ihm Treue schwert für alle Ewigkeit. Alles geb ich für ihn her. Ich liebe ihn wirklich sehr. Oh, Shining Mama, ich will dich und nicht mehr. Alle sind jetzt hier und sammeln sich. Der Moment ist da, die Braut bin ich. Viel zu spät erscheinen wir und in die Falle geht der ihr. Scheine ich. Mama, du brauchst mich, nur mich. Meine sehr verehrten Gäste, wir haben uns hier heute versammelt, um die Hochzeit von Prinzessin Miyamore Kadensa und Shiningami zu feiern. Oh, wir können ihn nicht mehr retten. Oh doch, wir müssen nur einen... Oh, da! Oh nein, ihr geht nirgends. Irgendwohin. Prinzessin Cadence und Shining Amor, es ist mir eine große Freude, euch beide zu... Halt! Oh nein! Warum ist Twilight so wahnsinnig eifersüchtig? Warum will sie mir meinen schönsten Tag ruinieren? Weil es nicht dein schönster Tag ist, sondern meiner. Was? Wie seid ihr meinen Brautjungfern entkommen? Ich will das haben! Clever, aber du kommst zu spät. Ich verstehe gar nichts. Wieso gibt's jetzt zwei von ihnen? Sie ist ein Wechselpony. Sie hat sich die Gestalt eines Ponys ausgesucht, das geliebt wird, und diese Liebe ernährt sie. Oh! Wie recht du hast, Prinzessin! Und als Königin der Wechselponys muss ich Nahrung für meine Untertanen finden. In Equestria gibt es mehr Liebe als an irgendeinem anderen Ort. Meine Untertanen werden so viel Liebe aufsaugen, dass unsere Macht größer werden kann, als wir es uns je erträumt haben. Das werden wir nicht zulassen. Shining Armors Schutzzauber wird dir diese Chance verwehren. Oh, ich denke nicht. Habe ich nicht recht, mein Herz? Willst du etwa in die Höhlen zurück? Ich habe deinen Platz eingenommen und konnte mich von Shining Armors Liebe ernähren. Er wird immer schwächer, so wie sein Schutzzauber. Meine Diener sind schon dabei, ihn zu durchbrechen. Er ist vielleicht nicht mein Ehemann, aber er steht völlig unter meiner Kontrolle. Und es tut mir leid, das zu erwähnen, aber er kann seine Aufgabe als Kapitän der Leibgarde nicht mehr ausführen. Nein, Shining Armors! Meine Wechselponyarmee ist schon unterwegs. Erst nehmen wir Cantalot ein und danach ganz Equestria! Nein! Werdet ihr nicht. Du konntest vielleicht verhindern, dass Shining Armors Schutzzauber wirkt. Aber da du dein eigentliches Ich vor uns allen enthüllt hast, kann ich mein Pony-Volk vor dir schützen. Prinzessin Celestia! Shining Armors Liebe für dich ist ja noch stärker, als ich dachte. Diese Liebe aufzusaugen hat mich sogar mächtiger gemacht als Celestia! Die Elemente der Harmonie bringt sie zusammen und nutzt ihre Kraft, um die Königin zu besiegen. Rarity! Ihr könnt weglaufen, aber ihr könnt euch nicht verstecken! Läuft, lauft! Sieht so aus, als wollten sie es unbedingt auf die harte Tour! Wieso? Das sind alles Wechselponys! Das sind alles Wechselponys! Wir lassen uns nicht ablenken! Nichts! Vielen Dank.